Ich bin glücklich, dass ich hier vier Jahre für diesen Batch spielen konnte. Konzentration, los geht's! Arbeit hart! Ganz klar kann man sagen, dass in diesem Jahr die Qualität am höchsten ist. Das ist crazy! Respekt uns zu anderen. Und so, dass du hier als Bayern München bist. Wenn man nur gut auf dem Platz und daneben nur scheiße, dann willst du auch nie Profifußball. Sie wollen alle Profi werden. Sie sehen mich anders. Wir sind in der Sturz. Der hat das ganze Jahr nichts anderes gemacht, wie Fußball trainiert. Ich versuche, ich versuche mein Bestes. Neben dem Platz kann man es nur optimieren. Trust me. You guys, so far away, become a professional, very far away. You look at shit about rules. You think that's a professional, hey? I feel so sorry. Ah, he's not moving. You think that's a football? I feel so sorry, they're not moving. That's a very fair game. You're welcome. Und are you looking. You're welcome. I'm ready to see my plans in your life. Take care of them. We'll be happy. It's a huge risk of joining the world. Bye, like, we'll be happy. Ich glaube, es wird ein Spiel sein, dass er wieder erfüllen wird. Nur mitspielen, da haben wir uns die Leute eh schon da. Wir müssen das Top-Spieler sein. Das ist manchmal hart. Das sind immer so unangenehme Momente. Und ich hänge mit dem Spiel. Das Schlimmste überhaupt. Vorbein reicht das leider nicht. You have a great future. It's a dream. Congratulations. Five games in a row. Proud of all of you. What you guys achieve. Incredible.